Ich schaue hinaus und freue mich, was ich sehe. Die Welt wird befreit vom kalten Schnee. Veilchen steigen empor, Vögel singen im Chor. Melandro sendet ihren Segen. Grant hat doch versagt, die Eiszeit wird vertagt. Melandro spendet neues Leben. Die Sonne schiebt die Wolken weg. Es frohlocken und singen die Heileck. Auch die Skid freuen sich mit. Melandro bricht das Eis in zwei. Auch ganz fern hört man gern. Grants Erntezeit ist nun vorbei. Das neue Leben ist nun erwacht und strahlt in ihrer ganzen Pracht. Wie wunderbar empfinden die Char, das Eis ist endlich wieder fort. Mit gezückten Waffen, ohne lang zu gaffen, töten sie den Flammenlord. Nur die Silvari finden es gemein, gibt es doch keinen Schnee im Hain. Sie reisen nicht allein bis nach Löwenstein, um den Frühling dort zu begrüßen. Es beginnt zu glühen, Silvari können fühlen das neue Leben unter ihren Füßen. Auch die Asura reisen hierher mit wissenschaftlichem Heer, um zu erfahren, ganz im Klaren, von Melandros Lebenssaft. Nur in Njolbrak frieren die Doljak, die Kälte hat noch zu viel Kraft. Doch Melandro wird noch überall siegen, denn sie ist nicht klein zu kriegen. Sogar in Orr wird man es bald sehen. Melandro lässt eine Blume auferstehen.